Hallo, schön, dass du da bist. Ich begrüße dich recht herzlich bei Smarana Yoga und Heilung. Tauche mit mir heute ein in die Energie, in das Element des Wassers. Wir werden in das Element des Wassers mit den Worten und der Energie aus dem mystischen Heilgeist eintauchen. Das Element Wasser. Esoma, Lasoma, Esoma, Lasoma, Esoma, Lasoma. Das Element des Wassers unterstützt mich. Das Element des Wassers reinigt, klärt deinen Geist und verbindet den Menschen sanft mit dem Fluss des Lebens. Es reinigt nicht nur deinen physischen Körper, sondern auch den Geist. Im Wasser fühlt der Mensch Freiheit, Freude und Leichtigkeit. Der Widerstand zu diesem Element sagt dir, dass du dir und dem Leben nicht vertraust und Angst hast, dich hinzugeben. Illusionen deines Verstandes hindern dich, dich vollkommen fallen zu lassen. Zweifel und negative Gedanken bringen dich immer wieder aus dem Gleichgewicht und du kommst einfach nicht gut voran. Erkenne, dass diese Blockaden Illusionen aus deinem Verstand oder aus dem Kollektiv sind und sie mit einer anderen Sichtweise du ändern kannst. Tägliche Erdung und Reinigung deiner Aura geben dir Kraft in deinem Heilungsprozess. Als Unterstützung sagt dir dieses Element, dass dich der Fluss des Lebens trägt und du von deiner Seele Impulse empfängst, welche du immer gerne befolgst, weil sie dich gut voranbringen. Deine Aura ist rein und deine Gedanken sind klar und zielgerichtet. Du weißt, dass du mit diesem Fokus alles erreichen kannst, was du möchtest. Du vertraust deinem Leben und lässt geschehen, was geschieht. Denn du weißt, dass alles zu deinem allerhöchsten Wohle geschieht. Spreche heute immer wieder die Worte Esoma, Lasoma. Esoma, Lasoma, Esoma, Lasoma. Das Element des Wassers unterstützt mich. Du kannst die Worte 3, 6 oder 9 Mal sprechen, 18 oder 27 Mal die Quersumme 9. Fühle rein oder spreche die Worte immer wieder. Esoma, Lasoma, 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 Esoma, Lasoma. Das Element des Wassers unterstützt mich. Schön, dass du dabei bist. Alles Liebe dir. Smarana, Yoga und Heilung.